Wenn T-Bone mit mir nach Chicago kommt, muss ich in das Gebäude. Blooms Hauptquartier. Security-Experten. Ja, das wird nicht leicht. Und ich bin ein Riesenecho auf ihrem Radar. Aber sobald ich fertig bin, habe ich Raymond Kenney so gut wie in der Tasche. Erreichen Sie Bloom. Hammer gleich. Da fahren wir direkt rein mit dem Pickup. Ich bin beim Eingang. Hey Mann, sei vorsichtig. Du kannst da nicht einfach so reinwalzen. Das ganze Gebiet wird komplett überwacht. Die sehen dich und die Server werden gesperrt. Das wird die Sache schnell beenden. Also nicht entdecken lassen. Kein Problem. Unbemerkt infiltrieren. Ja gut. Mein Spezialgebiet. Der Server is links herum. Oh. Pass auf, das da drin muss ich benutzen. Aha, da is zu. Ja, Kumpel, trau di. Pass auf, Tobi, du. Komisch. Hey, das sollte doch ausgeschaltet sein. Das klingt komisch. Das klingt komisch. Schaut doch komisch aus. Möglicher Sichtkontakt. Ich schau mir das mal an. Hey, das ist einer von uns. Wo einer von uns? Ja, pass auf. Das Terminal, das muss ich benutzen. Aber so viel Wachposten haben die gar nicht schon. Geht noch. Da hinten is noch so ein Blödmann. Den kann ich ausschalten. Das wird gehen. Okay, Mona, bin drin. Scannen. Scheiße, wo tun die? Da hampelt allerdings noch einer rum. So, Hampelmann. Ich hampel da mal da hinten. Hallihallo, jemand daheim? Die nehmen nicht so genau. Nicht alle Puzzleteile zusammen, aber das beschädigte Video aus dem Merlot scheint etwas mit dem Bellwether Code zu tun zu haben. Das ist die Gelegenheit. Für mehr als nur Rache. Für etwas Unvergessliches. Ich muss vorsichtig sein. Wenn ich Aiden einspanne, darf er meine Motive nicht kennen. Der Mann ist leichtsinnig. Pass auf, jetzt muss ich die Ketten aktivieren, ja, das is aa noch. Die Ketten aktivieren. Ich hab's durch die Bürotür. Da hat sich was bewegt. Ich geh mal nachsehen. Oh, einer, zwei. So, die zwei Hamperer sin fort. Das hammer entriegelt. Ja, kugelt noch rum. Scheiße. Was ist das denn? Verdammt, meine Ohren. Hey, fix schun. Der wollt nicht umfallen. So, dann warren mer da vorne. Pass auf, en Kasten hab ich. Da hab ich da diesen Depp mit die Kugeln vollgebombt, aber der wollt nicht umfallen. Der hat kä Lust gehabt. Aha, da is er. Der fliegt umeinander. Solarmodul, was is denn da? Ist da draußen jemand? Oh Mann, geht denn hier alles kaputt? Ja gut. Er is aa kaputt gegangen. Audiolog. Okay, okay, okay. Ich stecke mitten im furchtbaren Pass auf, der Riegel. des Verschwörungstheoretikers. Wo is er? Da is er. Ich wüsste nicht, wo ich lieber wäre. Ich finde das großartig. Und jetzt muss ich in das Netzwerk von Blume eidringen. Ihr Zugang zu Rushmores Kopf. Hey, es gibt einen neuen Deal und wir haben die nötigen Mittel. Ich weiß nicht, wer dafür bezahlt, aber jetzt knöpfen wir uns den Bürgermeister persönlich vor. Um 3 ist Teambesprechung. Ich habe ein paar fiese, fiese Ideen. Ja, Mann, Herzinfarkt. Kann passieren, gell? Ab und zu mal. Ja, pass auf, die Hacknummer. Und dann brauch ich noch da den Saft. Da rum. Oh Gott, wo muss ich hin? Pass auf, da rundum. Da rundum. Und da hinten. Seht das? Und dann sin mer erinnert, im Netzwerk. Wenn du die Spyware installierst, wird ein Virus gestartet. Der scannt das System nach meinen Daten und löscht sie. Und die können das nicht entdecken? Nein. Ich kann die beobachten, aber die mich nicht mehr. Miss Gardner, ein gewisser Damien Brenks möchte Sie sehen. Damien Brenks? Wo Worum geht es? Es geht wohl um Raymond Kenney. T-Bone, bin fertig. Dein Name ist sauber und Spyware ist drin. Ja, ich registriere schon die Pings. Gut gemacht. Und jetzt raus da. Sekunde. Auf den Servern ist ein Name aufgetaucht. Jemand, den ich kenne, ist hier. Ich sehe mir das an. Mach keinen Scheiß, Aiden. Diese Jungs sind keine Dorftrottel. Ich bin bald zurück. Lokalisieren Sie Damiens Meeting. Ja, da erinnert er, oder was? Zeitverschwendung. Damiens Meeting. Da net drin. Wahrscheinlich da drin net. Aha, da is er. Sie haben meine Aufmerksamkeit. Reden wir über Raymond Kenney. Eins nach dem anderen. Sie müssen wissen, dass ich Dreck gefunden habe über einige ctOS-Manager. Welche Art Dreck? Die kostspielige Art. Ganz ruhig. Ich bin kein Erpresser. Also kein Geld. Was dann? Ganz simpel. Sie können den Dreck haben. Weniges ist so einfach. Wie lautet der Preis, Mr. Brinks? Ich will ins ctOS. Ich gebe Ihnen Kenney, den Dreck, sogar den Rächer, sobald ich mit ihm fertig bin. Ich weiß, die Leute da oben würden es nicht erlauben. Aber die müssen es ja nicht wissen. Und Kenney ist gleich hier in Pawnee. Ist das nicht praktisch? Entschuldigen Sie mich. Wir haben Kenney. Bewegt euch. Es ist immer schön, wenn man helfen kann. Alarm ist ausgelöst. Seht euch um. Alarm, was sagt er? Oh Gott. Damien wird noch alles vermasseln. Warum merkt er das nicht? Wir brauchen Ray Kenney. Ich muss ihn da rausholen. Alles sauber. Ich geh da lang. Alles sauber. Ich geh da lang. Wobei, da komm ich raus. Hier ist nichts zu sehen. Ich geh weiter. Nicht. Auf alle Fälle. Woanders weiter. Geh nach da drüben. Das ist noch nicht vorbei. Da war hurtig. Ums Eck. Bumm, bin draußen. Ja, na, das war's doch schon. Er wollte mich aufhalten und hat's auch versucht. Diesmal gewinnt er nicht. Ja, jetzt aber. Bissel Motocross. Da kommt Ärger auf dich zu. Zur Abwechslung. Du weißt, wo du bist. Du musst dich irren, Amigo. Wenn ich mich recht entsinne, bist du doch da, um mich von Blooms Radar zu löschen. Ja, das hat geklappt. Nur ist jetzt die Miliz hinter dir her. Manchmal sollte ich auf die Stimme hören, die mir sagt, dass ich im Bett bleiben soll. Manchmal, ja. Gott verdammte Scheiße. Okay, beeil dich ein bisschen. So, die sin mir auf die Fersen, oder wie? Ich bleib in Deckung. Hoffentlich kannst du besser schießen als die Typen. Die Miliz, ja, wo sin denn die da? Wir müssen ihn finden, kapiert ihr? Wo zur Hölle ist der Kerl? Gott verdammt, wir kriegen es ab! Wir stecken ein! Ich hab hier nichts. Ich geh da rüber. Hier drüben! Geht in Deckung! Bist du das, Pierce? Ich bin's. Sind die schon tot? Ich arbeite dran. Ja, Kumpel, bin ich der Schnellste. Oh. Ich lass ihn nicht aus dem Visier. Verpufft und zugenat. Verdammt! Ja, toll, schön. Eigentor. Hat mi mit weggebrutzelt. Ich bleibe in Deckung. Hoffentlich kannst du besser schießen als die Typen. Ja, jetzt aber. Achtung! Wer? Wer is Achtung? Fangt an zu suchen! Aha, da hammer noch en Sniper. Er ist fort. Haltet die Augen offen. Wie konnte das passieren? Du, so ein Sniper, wie schaut denn aus mit uns zwei? Ich hoffe, der ist tot. Wollen wir uns anfreunden? Ich schau mal vorbei, gell? Kann ja nicht schaden. Hier ist nichts zu sehen. Ich gehe weiter. Das hat er nicht kapiert. Bist du das, Pierce? Ich bin's. Sind die schon tot? Ich arbeite dran. Wie schaut's denn aus? Wer schießt? Such mal da drüben nach ihm. Da, der rumpelt, oh Gott. Der is unter meinem Arsch. Hey, da is er, der Tiger. Wo ist unser Ziel? Hier sind ein paar übel aussehende Jungs auf dem Rad. Hab ich, Mann. Beeil dich ein bisschen. Wieder mit T-Bone treffen. Wo is er denn? Hab die Schnauze voll von der Miliz. Aber ich schätze mal, wenn der Knarre in der Hand hat, dann gibt noch ein bisschen Nachschlag. Damit das mal klar ist, ich mache dich verantwortlich. Nur fair. Wir müssen hier weg. T-Bone beschützen, ja, das auch noch. Scheiße, jetzt werde ich hier alles hochjagen müssen. Ich muss noch mehr Fallen scharf schalten. Und dann müssen wir echt die Hufe schwingen. Eine Schande. Na gut. Bist du okay? Jetzt hat mich ein bisschen zerbrödelt. Noch nicht ganz, gell? Tu die Falle aktivieren. Ja, toll, schön. Das hat alle zwei weggehaut. Damit das mal klar ist, ich mache dich verantwortlich. Ich meine, kann ein bisschen dauern. Wir müssen hier weg. Scheiße, jetzt werde ich hier alles hochjagen müssen. Ich muss noch mehr Fallen scharf schalten. Alter, echt die Hufe schwingen. Eine Schande. Na gut, dann lass uns mal loslegen, Mann. Fick mich. Folge mir! So, jetzt marschieren wir Dorf in den sicheren Tod. Bombe gelegt, aber nicht bereit. Der Detonator braucht ein paar Sekunden, um aufzuladen. Du musst nur sichergehen, dass die den nicht abschalten, klar? Jetzt hab ich. Wie schaut's denn aus? Mein Granatenwerfer, schön, der ist fort. Oh Gott. Hast du Kopfhörer? Bin ich aufgeschmissen. Was? Ganz genau. Du brauchst angemessene Musik für diesen Anlass, mein Freund. Voll. Funktionieren die Fallen. Aus dem Unterholz gekrochen. Die Fallen aus. Hey, funktioniert. was wir anstellen wollen. Vorsicht! Nein, Mann, hochheben. Die Falle. Wird hier langsam zu heiß, Mann! Wird da zu heiß? Moment, ich schau mal nach, was los ist. Die Uhr läuft hier. Alles sauber. Eine verkabelt. Alter. Bleibt noch eine. Wie schaut denn aus? Kommt noch was? Wahrscheinlich, oder? Einen Nachschlag krieg ich noch. Der Sprengzünder braucht ein paar Sekunden. Wenn du ein Feuerwerk willst, müssen wir kurz warten. Die dürfen noch nicht kommen. Halt sie zurück. Hab's fast geschafft! Halt sie fern! Halt sie mir vom Leib! Ich bin nicht glücklich im Moment. Nicht glücklich. Jawohl. Alles okay, Mann? Ja, Kumpel, lebt noch. Ein bissel. Wird hier langsam zu heiß, Mann. Okay, los! Wie schaut denn aus? Los, los, los! Spielst du gerade Taschenbillard? Schaff sie mir vom... Los geht's! Verdammte Scheiße, Scharfschützen! Was zum Teufel? Das sind keine scheiß Amateure, ey. So, da gibt's ein bissel Nachschlag. Hol ihn dir! Schöne Granaten. Hält das. Oh, jetzt aber. Pass auf, da hinten ist der Sniper. Ja, Kumpel, keine Chance gegen die Tommy Gun. Hier entlang. Ich bin allergisch gegen Sterben, Aiden. Alter, der T-Bone, ist der noch fit? Schon, oder? Ein bissel. Hey, ich sagte doch, hier geht alles den Bach runter. Ich überlasse dir die Ehre. Warte, Moment. Für mein Portfolio. Mach weiter. So, jetzt folgen wir noch an T-Bone zum Boot. Ja, das auch noch. Reißt er gar nicht ab. Und warten kann er auch nicht. T-Bone, Baby. Wie schaut denn aus, wer fahrt denn? Ach so, ich natürlich. Hey, der Angriff tut mir echt leid. Schon gut. Ich versuche mich nicht mehr an Dinge zu binden, weil ich sie normalerweise verliere. Das muss ich noch lernen. Ich kann nicht gut loslassen. Oh, ich brodle wie Mount St. Helens, das kannst du mir glauben. Aber ich bin nicht undankbar. Trotz des Rückschlags bin ich ein freier Mann. Dank dir. Jetzt also zurück nach Chicago. Sag mal, kannst du mich da irgendwie unterbringen, Mann? Wir sind in deiner alten cTOS-Station. Echt, im Bunker? Das passt schon. Kann's kaum erwarten, deine Dateien zu zerpflücken und zu sehen, worum es hier eigentlich geht. Davon darf absolut nichts raus, T-Bone. Ich tausche es gegen Nicky. Mach dir da mal keine Sorgen. Du hast mir geholfen. Jetzt bin ich dran.